Und damit Servus und Hallo zu Forza Horizon 5. Ein ganz wichtiger Hinweis, es ist die Game Pass Version, sprich die Standard Edition. Und da planen wir ja schon irgendwann mal, weil mein Game Pass läuft irgendwann aus, das dann auch weiter zu spielen. Und dann auch gern in der Ultimate Premium Edition. Kann sein, dass ich das dann alles nochmal spielen muss, aber vor ein paar Tagen hat mich der Hoshi gefragt, hey, wie schaut's denn aus bei dir? Forza Horizon 5 und so, und dann habe ich gesagt, hey, hab's noch nicht mal installiert. Hab mir gedacht, ja, ist eigentlich voll doof, wenn ihr jetzt einen Game Pass habt und installier's nicht mal, ne? Daher gibt's jetzt Forza Horizon 5. Mit den Toneinstellungen bin ich nur ein bisschen am Schauen. Ihr hört ja im Hintergrund schon ganz leise die NCS-Musik. In-Game-Musik ist natürlich ausgeschalten. Und ja, ich kenne das Intro schon, das wir hier spielen. Ich habe es beim Badge angeschaut, der Herr Rasten hat es, glaube ich, im Stream gespielt. Jetzt auf Süß hat es gespielt, beziehungsweise der Buga. Also ich kenne es schon. Macht aber überhaupt nichts. Ich verfolge den Sturm! Ich meine, nach dem Intro ist ja eh, spielt ja eh ein bisschen jeder anders, welche Rennen das man annimmt und so. Von daher ist mir jetzt tatsächlich eher egal. In die Einstellungen, was habe ich alles ausgeschaltet? ABS habe ich aus. Traktion weiß ich jetzt gar nicht mehr. Lenkung habe ich auf Simulation, okay, glaube ich. Es gibt keinen Weg außen rum. Wir müssen mitten durch. Vielleicht lasse ich es aber auf die Standardeinstellungen. Lass mal wieder. Ich meine, es ist kein Motorsport oder so. Es ist Forza. Von daher. Mal schauen. Und es sieht unglaublich gut aus. Das muss ja auch mal gesagt werden. Es sieht unglaublich gut aus und ich weiß nicht, wie ich die Zurückspulmeldung ausblende. Muss nur machen. Okay, auf mein Zeichen. 5, 4. Oder jetzt, auch gut. Dicke Einstellungen machen. Ja. Touchdown! Nicht ein Kratzer! Der Dschungel wartet! Flamingos! Mit den Toneinstellungen bin ich noch nicht zu 100% zufrieden. Autolautstärke muss nur ein bisschen lauter, aber das mache ich nachher später dann. So. Es sieht Tatsache schön aus. Aber Toneinstellungen muss ich unbedingt noch machen.
Da. Ich drehe noch mal um und lotse dich über die Brücke. Ja, macht es. Sieht wirklich top aus. Maravilla! Du wirst deinen Augen nicht trauen, wenn du das siehst. Fahr weiter! Also, Einstellungen ist alles auf hoch, natürlich. Das ist die letzte Lieferung. Das ganze Festival wartet. Los, los, los! Ja, let's go. Oh ja, das ist mein Auto. Na, wie wär's? Ein kleines Rennen zum Festival? Vamos! So. Horizon, das ist Mexiko! Hier sind schon Autos vom Himmel gefallen, aber jetzt schauen alle auf den Superstar, der sich jetzt auf den Weg zum Festival macht. Ja, Lenkung träge wie Sau, macht überhaupt nichts. Wenn ihr zum Horizon Mexiko hier seid, dann haben wir etwas für euch. Macht euch auf das größte Abenteuer von Horizon gefasst! Ach, die Meldung weiß ich immer nicht, wie die Zurückspulmeldung, die kann wahrscheinlich später erst ausschalten. Der sich ein Kopf an Kopf rennen mit einem AMG One liefert. Naja, Kopf an Kopf rennen. Ja gut, nach dem nächsten Fahrfehler. Schnallt euch an, Horizon! Ich habe diesen Fahrer schon einmal gesehen. Das war mal ein gekonnter Auftritt. Tag 1 unserer mexikanischen Fiesta, Leute. Und wir fangen gerade erst an. Heißt mit mir unseren Superstar Numero Uno beim Horizon Mexico willkommen. Ein Riesenapplaus für... So, das müsste das Intro jetzt allmählich gewesen sein, oder? Was hast du da gedacht? Ich habe mich bemüht, nicht darüber nachzudenken. Demon sagte, ich sollte Großes von dir erwarten, aber nicht so, so. Spektakular? Ja, hey, ich hab dir so viel zu zeigen. Cerros, desiertos, la jungla, pirámides, la belleza de México... Deine Aussprache war übrigens muy bien. Es wird besser. Aber wenn du irgendwann beim Festival vorbeischauen willst, brauchst du einen hiervon. Ich verspreche nichts, Treffer. Ich glaube, das ist deins. Wie war dein Flug? Nicht übel. Der Ausstieg war etwas unsanft. Das glaube ich. Komm. Ramiro kümmert sich um deine Expedition. Ich koordiniere die Festivallogistik. Da bleibt nur... Primita! Ben! Hey, pass gefälligst auf, wenn du Primita nennst, Primito. Ich weiß, was du im UK abgeliefert hast. Vamos a hacer rebanda. Alejandra, oder? Wenn du dich mit Motoren so gut auskennst, wie man sich erzählt, gewinnen wir sicher. Oh, apropos, ist die Lieferung da? Heute früh angekommen.
Yeah. Mira, que chulada. Was für eine Sammlung. Du hast wirklich Geschmack. Ich bringe sie in den Fuhrpark. Aber welches führst du zuerst aus? Ganz klar, oder? Also, braucht man nicht... Ja. Braucht man nicht überlegen. Eine Corvette passt immer. Muss die Corvette sein. Super. Wie wär's mit einem persönlichen Nummernschild? Ach, pues. Ich bringe den Rest deiner Autos zum Fuhrpark. So habe ich mehr Zeit mit ihnen. So. Hey, Ben. Ich weiß, du kommst gerade erst an, aber das erste Schaurennen geht bald los. Fehlt nur noch unser Superstar. Das war's mit Intro. Schaurennen gibt's nächstes Mal, würde ich sagen. Wir stellen nur ein bisschen Toneinstellungen an. Vielen Dank fürs Ansehen. Servus.